Huhu, Frau Gwunder, Rotkäppli, Frau Holle, Rapunzel, Rumpelstilzli, Frau Baströckli, Schneeweissli, kommt, put, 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 put. Wer da tönt, als hätte es ein Märchenbuch verklebt, ist im Fall die Anna. Und die ist nicht am Geschichten aufzählen, sondern am Hühner herrufen. Nach Mittagessen zischen sie Ginghurti zu ihren Federfreunden auf die Hühnerweide. Die Anna geht zum Töri vor Weide ein und streut etwas. Jetzt kommt die Bewegung in die Geflügelschar, die auf einem grossen Bitz Land frei umhühnern. Vor der Anna tummeln sich 6 weisse Hühner mit roten Kämmen und orangigen Schnäbel. Zufrieden picken sie den Rest der Hörnchen, die vom Mittag übrig geblieben auf. Die Anna hat ihnen die mitgebracht. Ja, die Anna ist darum eine echte Hühnerfreundin und weiss, dass die Allesfremsler gerne zwischen ihnen Teigwaren schnabulieren. Aber jemand fehlt einmal im Fadenkörbli. «Frau Gwunder, put, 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 put!» löckt Anna drum noch einmal. Da spurtet auf einmal ein langbeiniges, weisses Federgeschoss hinter dem Hühnerhaus vor, gerät auf die anderen Hühner, Teigwaren und Anna los. «Hey, als Langstreckenläuferin unterwegs, Frau Gwunder!» grölt Anna vor Lachen. Halt so wie jedes Mal, wenn sie das Huhn sieht, über die Wiese einspeiden, als wäre es gerade an einer Leichtathletik-Weltmeisterschaft unterwegs. «Dir sollte ich unbedingt Turnschuhe zu Weihnachten schenken», gespässelt das Modi, während es zuschaut, was um sie herum abgeht. Die Anna sieht, wie ihr Lieblingshuhn die anderen Hühner frech vertreibt, für selber zu fremseln. «Du bist vielleicht ein freches Ding, Frau Gwunder. Zuerst nicht zur Zeit essen und dann die anderen fortschuppen. Gar nicht flott. Ich sage dir dann etwa Frau Frechhuhn, nicht mehr Frau Gwunder, wenn es so weitergeht mit dir.» Ruhig geht Anna in die Knie. So können die Hühner, die Lust haben, zu ihr herkommen und sie tut sich ein bisschen streicheln. Es tönt vielleicht komisch, aber es gibt nicht wenige Hühner, die gerne haben, wenn man ihnen in den Federn nurscht. Also, wenn sie einen kennen und vertrauen. Während dem Krebeln denkt Anna daran zurück, wie alles angefangen hat mit ihr und den Hühnern. Eigentlich gar nicht so schön. Auch nicht, wie sie hat da, muss sie zugeben. «Mami!» Stinkhässig schreisst Anna an diesem Tag die Haustüren auf, mögt rein und schiesst ihren Rucksack genervt unter die Garderobe. «Hoi, Liebs!» Auch dir ein grosses Salü. Kann sich die Mami ab seinem Wirbelwind von einer Tochter ein Lächeln nicht verklempen. Wieder einmal sieht die nämlich zum Knuddeln aus, mit ihren braunen Kruseli, die in alle Himmelsrichtungen abstehen, und den roten Bäckchen, die vor der Gelsterung leuchten. «Ciao, Mami, hör auf grinsen! Heute ist alles oberdoof und zum Hornen!» Beim Versuch, ihr Modi zur Begrüßung in die Arme zu nehmen, wird die Mami hässig abgeschüttelt. Ups, mit der Anna ist grad gar nicht gut Kirsche essen. «Excuse, junge Dame, dir passt etwas ziemlich nicht, das merke ich gut. Jetzt bitte einmal Klartext. Was ist passiert?» «Mami, ich bin so verrückt und traurig und es meckt mich an, wie die Leute mit den Tieren tun.»